Komm, Julian, du musst jetzt zum Grün. Wieder das Grün. Ein Vier auf. Nein, ich. Oh. Welche Farbe wünschst du dir? Ich wünsche mir Grün. Ein Neuni. Wow. Von wo kommt jetzt das da? Hier steht «Liebe Noe, liebe Kim, lieber Julian». Was steht bei dir? Ihr seid sicher gespannt, wie eure Aufgabe für heute lautet. Dann schaut doch mal unter euren Tisch. Jetzt geht es darum, zu beweisen, was für ein eingespieltes Team ihr seid. Oh. In der Mappe findet ihr vier Vorschläge für Tagesausflüge. Diskutiert miteinander, begründet eure persönliche Wahl und entscheidet euch einstimmig für einen Ausflug. Okay. Ich finde halt das FIFA World Museum cool und halt, wenn wir ein Detektiv sind, auf eine Schatzsuche gehen. Du? Am spannendsten finde ich auch die Schatzsuche, weil ich mache halt so Sachen mega gerne, so Detektiv spielen. Oder das Lindt Home of Chocolate. Ich würde auch gerne ins Schokomuseum gehen, weil ich mega gerne Schoki habe und ich bin noch nie da gewesen. Und Detektiv Schatzsuche wäre sicher auch mega cool. Jetzt nicht spielen! Also, wir haben uns jetzt entschieden für die Schatzsuche. Ich gehe mal gescheiter, bevor der Julian noch weiterspielt. Ja. Oh. Ich komme auch! Jetzt geht's dann gleich los. Ich freue mich richtig, das wird so cool. Wo müssen wir eigentlich her? Wir haben uns heute alle zusammen am Bahnhof getroffen und haben dort gerade unseren Detektiv-Trail gestartet. Wir müssen zum Zeitturm. Jetzt müssen wir einfach den Bildern folgen. Schaue dir die Sternzeichenuhr des Zeitturms an. Uhrzeit von Leu, das ist 2. Ja! Das macht richtig Spaß. Kapelle! Welche Zahl fehlt in der Lücke? Wir geben nicht auf, Kim, wir arbeiten da. Aber wir haben gedacht, das ist irgendwo bei der Kirche, weil wir haben gelesen, dort seht ihr eine Nummer. Anstatt ihr steht auf einer Nummer. Du stehst auf einer Zahl! Das muss am Boden sein. Da! Ja, richtig. Oh mein Gott, ich freue mich so fest. Ah, es ist so schön hier. Am See, dort hat einer Gitarre gespielt. Dort haben wir alle schnell müssen halten, weil es war einfach schön war. Jetzt müssen wir da gerade rauslaufen. Ich konnte Zug besser kennenlernen. Ich habe viele neue Sachen gesehen. Den See habe ich richtig schön gefunden. Die Fische! Hoi! Oh mein Gott! Vor allem, wenn wir so auf Hügeln sind, sieht man genau, wie schön die Stadt eigentlich ist. Eigentlich das Highlight vom Tag. Ja, ich glaube schon. Detektivin Noe, hast du wieder einen Hinweis? Jetzt müssen wir hier vor. Wir haben sie gefunden! Wir haben sie zusammen! Wow! Also, dürfen wir eins aussuchen? Ein Rätselheft oder ein Zauberwürfel? Ich finde es mega cool, dass wir den Detektiv-Trail im Zug gemacht haben. Es war ein mega, mega cooles Erlebnis gewesen.